So, jetzt sie rushen. Sie rushen the stream. Hey und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich habe keinen Zug. Ich habe mich gerade vorher selber mit dem Auto bis Luzerner Bahnhof gefahren. Jetzt mein Dad fährt für mich heim, wir sind vorher noch Zarn am Wegkommen gewesen. Und jetzt geht es auf zum Timmy, der einen 24-Stunden-Stream hat. Er hat mich eingeladen und Simon kommt mit dezenter Verspätung, weil der Wettkampf übel lang gegangen ist und es hat einfach überall fucking Stau. Heisst, ja, wir haben spät haben wir es dann eigentlich, 21, 17, 21. Und ich komme, glaube ich, irgendwann 18, kurz vor dem 7. Jahr dort. Dann gibt es irgendwann etwas zu essen. Dann streamen wir noch ein bisschen mit und dann irgendwann um Viertel ab elf ist dann schon die Heimfahrt. Und mal schauen, wie das wird. Ich schneide heute mit meinem kleinen Laptop und dabei. Mal schauen. So, endlich. Angekommen. Irgendwas an einem Drecksbahnhof, meine Fresse. Wo bin ich hier? Und irgendwann hat es jetzt geheißen, sollen wir den Niki abholen. Jetzt ist die Frage, ist es auf dieser Seite? Weil es hat zwei Ausgänge gehabt. Und so, wenn ich mein Glück kenne, bin ich safe auf der falschen Seite. Auch so meine Vermutung. Ja, der hockt safe auf der anderen Seite. Wahrscheinlich. Ich denke auch, Dorfzentrum, Hauptstraße ist vielleicht dort. Definitiv nicht. Geht's auf die andere Seite. Also, ich war sogar auf der richtigen Seite gewesen. Bin wieder auf die andere Seite. Und der Niki, der mich hat wollen holen, weißt du, auf Ehrenmann ist mich extra geholt, weil er genau gewusst, wie inkompetent ich bin. Ist sogar extra auf die Seite gekommen, ich laufe auf die andere, er ist dann dort. Ja, auf jeden Fall haben wir uns jetzt gesucht, gefunden, gesucht, alter Deutsch kann ich. Geholt. Und jetzt geht's zum Timmy in den Stream, gehen wir den Stream crashen. Stream. Ja, mal schauen, was das Ganze wird. Soll ich etwas liegen, was Timmy noch gar nicht weiss? Okay, erzähl. Probst und Rolli kommen dann noch Special Guests. Was geil ist ja das Video, wenn alles klappt. Ich habe mir jetzt heute Morgen noch schnell Sony Vegas auf meinen Laptop runtergeladen und gemacht. Heute Morgen. Ja, pst, nein, hey, hallo, man muss da vorbildlich. Man muss da vorbildlich sein. Was crackt abschnurren? Also, ich habe es vorbildlich natürlich runtergeladen, Zwinker Smiley, ich habe es einfach gecrackt. Weil YouTube-Einnahmen regeln nicht so. Auf jeden Fall haben wir das heute Morgen noch so schnell gemacht und jetzt ist das Ziel, dass ich den Vlog nachher schneide, während wir heimfahren. Und dann kommt der morgen um 10 Uhr raus, das heisst, ich kann immer 24 Stunden streamen live auf den Vlog, den ich jetzt gerade schneide oder filme. Das heisst, guten Tag an Niki, Timmy, wer ist eigentlich morgen alles um, so etwa um die 10 Uhr? Anja noch. Tanja, grüß gehen raus an euch. Das heisst, all die, die jetzt das schauen, in dem Vlog, yeah. Es ist einfach ein Vlog, der einfach absolut random ist, weil ich habe nichts gefunden und die Karte nicht schon wieder aufladen. Und ich habe absolut keinen Plan, ob es funktioniert mit dem Laptop. Zum einen hat er genug viel gekostet, dass eigentlich so genug Leistung rum sind, aber ich habe absolut kein Vertrauen. Aber weißt du, was habe ich gehört, ist auch rum? El Tony Mate! Tony Mate ist rum. Nice. Also, wir begeben uns mal dort hin. Es ist aber ordentlich warm. Ah jo, moin. Da ist. Hallo. Guck mal. Silvan! Auf der Vlog? Ja. Oha, schau! Ich hast dir ja erzählt, dass du nachher morgen um 10 Uhr anschauen kannst, die Intelligenzbremse. Jetzt haben wir gar keinen Platz. Ey, jetzt! Ja, komm da nicht. Ich bin nicht in das. Und wir fahren in dem Vlog auch etwas von der meine Cousine, gell? Nur, dass man das weiß. Cousine? Egal, lange wir schon. Für das Clickbait-Thumbnail lange es mir schon, was ich gesehen habe. Ja. Alter, weißt du, wie chaotisch willst du deinen Stream? Timmy, ja. Joel, hast du Lust, um gerade Niki zu suchen? Hast du verschwunden? Wo ist er? Draussen und kommt, wir wissen nicht, wann er ist. Zeig mal. Wir wissen nicht, wann er ist. Wir haben verloren, zeig mal. Ja, was? Hey, so ist was. Jo. Wo ist der? Ah, jetzt muss ich gar nicht weg auf die Luft holen, hat sie Rolle mitgenommen und jetzt ist weg. Sie Rollo. Sie Rollo. Was ist ein Roller für dich? Ein Roller ist motorisiert. Das nennt man das Kickboard. Das ist Nein, Kickboard, sicher nicht Kickboard. Das ist das Trottinett. Ja, vom Left again. Du musst schon da. Ah, hä? Seit wann ist das geschlossen? Ich weiß nicht, die sind einfach schon da, oder? Ja, der Nick ist vorhin Ich habe angerufen und geschrieben und alles. Ich hab so Mist gebaut. So Mist. Nein, das geht nicht. Der Schwur, das geht nicht. Russia. Ey, nein, das kannst du nicht. Das kannst du nicht. Kann wir rushen daheim? Scheißegal. Jetzt hier Überraschungsrate von denen zwei. Und der hat das alles organisiert, weil ich fucking geil ist. Und der Timmy weiß es nicht. Das ist, by the way, das ist der Prof. Und der Oli. Oli Nelson. Das So, jetzt sie rushen. Sie rushen den Stream. Mal schauen, ob ich mich unauffällig kann positionieren kann. Ich muss für meinen Vlog alles schön beinhalten, was da passiert. Fast nachher morgen am 10 Uhr wäre das Ziel, dass mein Vlog online kommt. Wir müssen jetzt alle die Kamera fassen. Nein, ich muss Handy. Hey, ich bin einfach am Dokumentieren, was wir hier machen. Ja. Ich habe ja gesagt, ich mache einen Vlog. Ich muss Handy. Du musst ja schon beinhalten. Wir dokumentieren, was hier passiert, Alter. Ich bin gerade mit dem... Alter, wieso hätte ich denn die fucking Cam im Fresse? Alter, Überraschung gelungen, hätte ich Alter, richtig geil. Aber das Geilste, ich habe vorher so raus zu mir Türen auf und plötzlich hocken dort so zwei am Boden so. Ich denke so, the fuck. Ich will auch nur raus, dass alle anschauen. Timmy, ist die Überraschung gelungen. Ah, hure geil. Timmy.exe stop working. Guten Morgen, herzlich willkommen. Hast du gesehen, wer gekommen ist, Lassi? Guten Morgen. Verkabelt euch kurz. Ah, oh. Einer von euch kann noch Kopfhörer rein tun. Alter, Niki. Der Oli ist da. Der Oli! Bin ich im Bild? Nein, ich höre deine Quatsch im Niki, weißt du, ich laufe schon vorführen, oder? Zum wegen ihrer Türen auftun. Nachher ich drehe einfach so um, hocken dort so zwei Typen um und ich denke so, the fuck. Nachher hat sie so geschaltet. Ah! Vor allem mit diesen Brüllen. Jetzt hört ihr dich. Hört ihr mich. Super! Wie soll ich's machen? Auch YouTuber ein Bild machen. Oh, ich liebe das so. Es ist auch nur dich dunkel. Mach mal Blitz an. Ja, ich hätte ein paar gemacht. Ja, mach ich gemacht. Schick mir dir. Das Bild musst du nachher uns schicken. Ja, ich mach das auf Insta posten. Nachher einfach alle. Papa, schick mir nicht. Papa, du bist nicht. Schick mir gute Bilder. Was hat er denn geschickt? Mein Vater hat mich hops genommen. Hops genommen. Ich komme mit heim, oder? Ja, nein, wir fahren auf Sissa und wieder zurück. Ja, man weiß nicht. Ja, ja, eben darum meine ich. Alter, wir sind beim Gehweg an der Station vorbeigefahren. Das hast du zählt. Aber ey, du bist nicht der Einzige, der Anschu hat es auch geschafft. Ja. Der Anschu hat es auch geschafft an der Station. Nein, oder? Nein, an der Station. Jetzt so gut, oder? Die haben es auch nicht bekommen. Ja. Ist gut. Eben, man sieht YouTuber ihre ganze Kompetenz. Die Leute wären, die nicht von da sind, aber das ist das Drama. Ah, wenn Jupp Disco, Schönen Abend. Das ist die so nicht vorhanden. Was hast du gesagt, haben wir hier? Oh! Trampolin. Das ist Silber. Ein Trampolin, jetzt bin ich aber fett gespannt. Yo, was haben die da für ein... Damn, Alter. Yo! Also, dann nehmen wir doch Cam da raus und streamen das Fußballspiel. Ja, streamen doch einfach gerade das Fußballspiel. Also wenn wir wieder ein Fußballturnier machen, dann ist das der richtige Ort. Alter, yo Jungs, gehen wir noch eine Runde pumpen. Neue Pool. Ja, Alter. Hey, yo, ist das Dach stabil? Ja, ich mach's auch immer. Und dann, Leute, dann. Machen wir 1:10. Also! Ich habe keinen Satz frei. 3, 2, 1, 4! Ah! Oh. Wow. Noch gehen wir in den Pool, okay? Haben wir jetzt 21, doch, 22, 13, 4. Das ist ihre. Und Jimmy sein Dad, er hat den Hops genommen und er hat mir Pommes gebracht. Alter, eure Dad. So, ich sag mal, Stream ist jetzt auch da für meinen Vlog, im Stream. Tschüss, tschüss, Chat. So, das wär's gsi. Es geht langsam Richtung Bahnhof. Also wir sehen jetzt wahrscheinlich genau nicht, Alter, geil, wir sehen Alter, genau einer ist schon nicht. komisch. Also ich Kamera geschlagen. Ich finde das geil. Jetzt, wenn glaub die Stream gehst, schauen, hockt jetzt einfach der Plüschdaddy dort. Ich habe die Plüschdaddy hingeguckt mit dem Mic. Aber du kannst ihm, nein, wir gehen ja gerade wieder. Jungs, es ist geil, dass sie alle da sind. So, hey, Jungs, Timmy, es ist so du siehst wild. einfach absolut nicht Ciao. mehr, aber hey, Es ist nice. danke vielmals für die Einladung. Bitte absolut schön. geil Wann kommt das Video? Morgen um 10 Uhr. Nein. Doch, ich schneide jetzt auf den iPad. Echt jetzt? Ja, das Schön. hast du dir noch erzählt, oder? Ach so, da, easy, Alter, geil, dann schau ich morgen. Du siehst, morgen, es ist einfach so ein absoluter chaotischer Vlog, aber Egal, du siehst es morgen um 10 Uhr. Nice, geil, ich freu mich. Also, willst du dich selber grüßen? Ja, grüß Willst du jetzt ein Statement abgeben, wie es echt in ein paar Stunden wird aussehen, wenn du das Video schaust? Grüß gehen raus an mich. Und grüß raus an meinem Vater, dass er das hier hat. Ja, Okay. geholfen. Ja. Und wir werden die Nacht überstehen. Was ist dein Statement jetzt? Etwa. Ich werde schlafen und das ist mein Statement. Ja. Okay. Ich habe mich gefreut, dass echt alle durch sind, das ist echt wild gewesen. In 12 Stunden wird das Video online kommen und dann Nice. sehen wir, wie es aussieht. So, Probst. Deine Meinung vor allem, deine Meinung zum heutigen Abend. Ein bisschen durcheinander, aber fresh. Und was meint der Oli? Turn. Was meint der Oli zum heutigen Abend? Turn. Nein, geile Aktion vom Timmy. Obwohl er nur Watch sein will. Wenn du das siehst, Gut, das ist eh eine geile Aktion von Tim, die er gemacht hat. Ja, aber Und ihr aber auch. Ja, auch nein, so nein, unangemeldet. Vor allem, du bist auch nicht wirklich angemeldet gewesen. Willst du mein Weitwinkel? Nein, angemeldet. Willst du mein 15 mm Objektiv? Was will ich jetzt noch für einen Shot fucking Weitwinkel montieren? Maschallah. Hey, das langt auch, wenn ich meinen Arm einfach so raushebe, dann langt das auch. Da sind wir auch alle drauf. Ey, als wenn ihr Fame werdet. Wenn ihr Fame werdet. Ich will auf YouTube kommen, hallo? Macht doch. Ich will auch auf YouTube kommen. Bist ja jetzt. Kann ich mir Insta zeigen? Zeig dein Insta. Sophia.b. Alle abonnieren, gell? Wow. Also alle, die ihr folgt, werden absolut Bilder zum Liken. Wir wissen so viele Bilder, hey. Ich muss sagen. Wir müssen mir auch folgen. 0 von 0. Tschüss. So, jetzt gerade angekommen zu Olten. Und absolute Ehre, dass ich hoffe, man sieht es. Also bis um 11 Uhr jetzt hier warten in Olten, 20 Minuten, bis mein Zug weiterfährt. Und ich habe vorher gemerkt, irgendwie ist der Schuss ein bisschen zu abrupt gekommen. Und ich habe das Feedback von anderen gehört und Shoutout noch an die zwei Mädels, die ihr Insta pushen wollen. Sie haben versprochen, sie schauen den Vlog, das heisst, wenn ihr jetzt den Vlog schaut, grüß genug an euch. Und ja, jetzt müssen wir warten, bis hier um 11 Uhr der Zug kommt. Ich wollte noch Danke sagen am Timi für das, dass er mich eingeladen hat überhaupt. Also, ist ja nicht selbstverständlich, dass er mich einlädt. Also, grosses Dankeschön, richtig geiler Stream. Ein bisschen chaotisch, aber hey, für den ersten Stream ist das voll in Ordnung. Und auch Danke kann ich sagen am Niki, der das Ganze ein bisschen gecarried hat, wenn wir ein bisschen, ja, Scheiß gemacht haben, in dem Anführungs- und Schlusszeichen. Und absolut Shoutout an Timi, sein Dad, absolut ein Ehrenmann. Zum einen verarscht der Timmy komplett hops genommen, denn er macht mir Pommes, er macht mir fucking Essen, also das ist schon Level Max erreicht, wenn er mir fucking Essen macht. Auch danke allen, die dabei waren, Oli, Probst, Anschu und so weiter. Und ich sage, das war jetzt wirklich gewesen. Ich hoffe, der Vlog hat euch gefallen und ich hoffe, ich schaffe es jetzt zu schneiden. Ich habe jetzt eine halbe Stunde, bis ich in Zürich bin und dann ist eine halbe Stunde heim. Ich hoffe, der Vlog kriege ich bis dann fertig geschnitten. Und dann sollte er aufgeladen werden. Das heisst, wenn ihr den jetzt um 10 Uhr seht, habe ich es geschafft. Wenn nicht, habe ich es nicht geschafft. Aber ja, das wäre jetzt wirklich gewesen. Und sorry, dass er absolut chaotisch ist. Ich habe nichts geplant. Ich habe gedacht, ich filme und mal schauen, was es wird. Ja, bis zum nächsten Mal. Ciao.